Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich darf Ihnen nun die Nr. 4 vorstehen bei unserer PUR-Musik-Challenge, die Stimmungsbögel-Schnallstift. Wo ist der Feldclub der Stimmungsbögel-Schnallstift? Meine Damen und Herren, ich muss Sie um Entschuldigung bitten, falls Sie sich jetzt wundern, warum ich meinen Dialekt ändere, sonst verstehe ich mich, die Damen und Herren, da hinten nicht. Also, grüß Sie hinter einem anderen, ein lieber Weiberleit. Ich muss Ihnen vorstellen, das ist die Stimmungsbögel-Schnallstift aus der City-Roll-Aufer. Wir haben 13 Mitglieder, der musikalische Leiter ist der Hubert-Tobias. Die Stilrichtung gehört von Volksmusik, Pop, Rock über Beatles. Wir haben sogar ein Rope Williams auf dem Kurschen. Das ist eine super Musiker. Wir wollen das Schwede, du. Gut. Gegründet ist die Musik 2011. Und ich muss noch keine Geschichte erzählen. Vor einem halben Jahr genau war unsere Kapelle, der Musikverein Düngerberg, in Brixen beim Internationalen Musikheffen. Beim ersten Stopp nach der langen Busfahrt waren wir im Kloster Neustift. Und der Musikverein Düngerberg hat in der 7. Runde gezeigt, was Ausdauer heißt, was Lautstärke heißt, und vor allem, was Durchhaltevermögen heißt. Jetzt, jetzt ein halbes Jahr später sind sie hier, um uns zu zeigen, was sie alles auf dem Kasten zu haben. Also, gute Unterhaltung, einen tollen Applaus für den 7. Stimmungsmännischen Neustift. Naja, ich schaue es jetzt mit dem Kasten. Jetzt, ich habe mich schon den Kasten, aber ich kann hier heißen. Nein, ich kann hier nicht. Nein! Nach oben! Nach oben! Nach oben! Nach oben! Nach oben! Nach oben! Musik Musik judgement Servus sind ab und Apply Stimmung Und es ist glücklich Es ist die Arbeit der Nacht Cuz Görke Wir haben 14.05.15. Die 1.200. Für die Dome-Biz. Für die Dome-Biz. Für die beste Verlierung. Für jeden, für jeden, für jeden, für die Dome-Biz. Wir sind für die beste Abonneer. Für die Dome-Biz. Wir haben einen guten Tag. Nichts. WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Musik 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 Musik